So, moin liebe KollegInnen, Lex Söben dat Hus und wir gehen wieder einmal durch das Material durch. Die Handreichung ist wieder mal selbsterklärend, das Haus wird gebastelt und ausgemalt. Da ist schon mal sowieso viel Beschäftigung, die Kinder tauschen sich aus, wir sammeln Vokabeln und so weiter und kleben es am Ende ein. Und ansonsten gehen wir wie immer durch unsere Phrasen für die Aussprache und durch die wichtigen Vokabeln. Dat is mien Hus. Ein Hus, zwei Hüs. Ein Haus, zwei Häuser. Mien Hus het, mein Haus hat. Zwei Finstern, zwei Fenster. Ein Deur, ein Schorstein und so weiter. Wat is in dien Hus? Was ist in deinem Haus? Wo süd dien Wohnstuf ut? Wie sieht dein Wohnzimmer, deine Wohnstube aus? Zimmer auf Plattdeutsch die Stuf, die Stube. Das Wohnzimmer kann auch einfach nur die Stuf heißen, so ist es hier im Material, oder eben auch die Wohnstuf, die Wohnstube. Wohn, wieder mit unserem schönen O, kann aber regional auch genau wie Hochdeutsch Wohn mit richtigem O lauten. Het dien Hus ein Schorstein? Hat dein Haus einen Schornstein? Hast du ein Flimmerkist? Ein Fernseher und so weiter. Hast du einen oder eine? Diese Artikel werden nicht nach Genus flektiert. Also ein Mann, ein Frau, da gibt es kein eine oder sowas. Im Standard-Niederdeutschen regional schon. Wenn ihr das anders kennt, macht es, wie ihr es kennt. Aber bei uns wird hier nicht differenziert. Der oder die ist beides dei und ein oder eine ist beides ein. Sehr viel einfacher. In min Slopstuf is ein Bett. Oder in min Köök sünd zwei Stühl. Nu bastelt jed ein sin Hus. Jetzt bastelt jeder sein Haus. Stell dir vor, du hast din eigen Hus. Stell dir vor, du hast dein eigenes Haus. Eigen wieder schön mit Diphthong ei. Wo süd din Hus ut? Wie sieht dein Haus aus? Oder wie süd din Hus ut? Ihr kennt das schon, wenn man es vereinfachen will, sagt man wieder wie. Wat gibt dat für Möbel? Was gibt es für Möbel? In unserem Standard Nordniederdeutsch, diesem Ausgleichsblatt, was wir hier machen, gibt es kein es mehr. Das Personalpronomen es ist ausgefallen und wird durch den Artikel das, also dat, ersetzt. Darum sagt man auch im Hamburger Missings zum Beispiel, das regnet schon wieder oder regnet das und nicht regnet es oder es regnet. Regional wie immer unterschiedlich. In anderen Regionen gibt es noch ein Wort für es, zum Beispiel et oder sowas. Wenn ihr das kennt, wenn ihr das benutzt, dann müsst ihr natürlich die Phrasen entsprechend für euch umstellen. Dann könnt ihr das ja aber auch, weil ihr es wisst. Ansonsten bleibt es bei unserem Ausgleichsblatt, das wir hier haben. De Kurten utsnieden, de Stuven schön anmalen, das kennen wir alle schon. Dat Hus in dat Klappenbau kleven und so weiter. Dann noch einmal die wichtigen Vokabeln, die auch in dem Material drinstehen zur Aussprache. De Deur, die Tür. Dat Dak, das Dach. Dat Finster oder de Finstern, das Fenster, die Fenster. De Schorstein, der Schornstein. Der Köök, die Küche oder auch die Köök regional, nicht die Köök. Das ist hier ausnahmsweise mal kein Diphthong. Die Herd, der Herd, die Oven, die Backoven oder Orben, der Ofen, die Disch, der Tisch, ein Stuhl, zwei Stöhl, ein Stuhl, zwei Stühle, wieder kein hinten in unserem Niederdeutsch, dat Kühlschap, der Kühlschrank, dat Schap ist der Schrank und dat Kühlschap ist dann der Kühlschrank. Variante dat Isschap, der Eisschrank, wenn es auch ein Gefrierfach gibt. Dat Spülbecken, das Spülbecken. Die Stuf, die Stube, die Wohnstuf, die Wohnstube, das Wohnzimmer. Und de Flimmerkist, der Fernseher, die Flimmerkiste. Variante dat Kiekschap, gibt es auch wie dat Schap, also der Guckschrank, der Guckkasten. Dann geht's mit den Stuben weiter. De Kinderstuf, das Kinderzimmer. Darin befindet sich Speelkram oder Speeltüch, Spielzeug oder Spielkram. Auch hier Speel mit E oder Späl, aber nicht Speil, das ist kein Ei, kein Diphthong. Dat Book, de Bücher, das Buch,
die Bücher oder die Boiker regional. Ein Bild, zwei Biller hangt an der Wand, Bilder. De Slopstuf, das Schlafzimmer. Darin steht dat Kleiderschap, der Kleiderschrank. Und ein Kommod, eine Kommode. Dann hangt da auch ein Lamp, eine Lampe. Dann habt wir die Bordstuf, die Badestube, das Badezimmer. Daran gibt es den Handstein, also das Handwaschbecken, das Waschbecken. Dann gibt es darin den Putt oder Pott, also den Pott, den Topf, die Toilette. Eine Bordwann, eine Badewanne, Bordwann. Einen Waterhorn oder regional auch Waterkran gibt's, was ihr kennt. Der Waterhorn, der Wasserhahn. Water, regional eben dann natürlich auch Woder. Wie im Englischen Water, Water gibt's verschiedenste Varianten. Standardblatt Water, wie englisches Water. Handdoek, das Handtuch oder der Handdeuker, die Handtücher. Dann hängt da im Badezimmer wahrscheinlich auch ein Spiegel, ein Spiegel. Und de Böen oder de Böen, der Dachboden. Der Boden, der Fußboden ist nicht de Böen, das ist de Bodden oder de Born, regional. Also unten ist de Bodden und oben ist de Böen. Das sind zwei verschiedene Wörter, die im Hochdeutschen beide Boden heißen. Plüntüch, das sind dann Klamotten, ne? So ein bisschen Plüntüch, Anziehzeug, Anziehsachen, was man alles so als informelle Ausdrücke im Hochdeutschen hat für Kleidung, Klamotten, Plüntüch. Ein Koffer kennen wir schon aus der Cledage, Lex. Dat Schap, die Schiedschüffel, also die Dreckschaufel, kann auch einfach Handschüffel heißen oder einfach nur Schüffel. Schüffel, die Schaufel, das Kehrblech. Die Bessen, der Besen. Das Schiedhus, wörtlich übersetzt das Scheißhaus, die Toilette. Nochmal als Fußnote dazu, im Plattdeutschen sind diese Begriffe wie Moas oder Schied nicht so obszön, wie sie uns in der hochdeutschen Übersetzung vorkommen. Im Plattdeutschen sind das sehr gebräuchliche Wörter. Trotzdem sorgt es wahrscheinlich für Hallo bei den Kindern, aber das nehmen wir dann so hin, denn es ist in der Sprache nun mal legitim. Die Seip, die Seife, da ist es wieder unser Ei. Und die Brus, die Dusche, die Brause. Da haben wir erstmal genug vorhanden. Weitere Vokabeln, die vonnöten sein könnten, finden sich im Sass. Viel Spaß damit und wir sehen uns bei Lex 8.